Und wir rendern das Ganze erst einmal. Und dann sehen wir hier sehr, sehr stark unsere seitliche Abschattung. Und die ist natürlich noch zu stark. Also jetzt natürlich mit der Transparenz arbeiten. Ich denke, mit 60% sind wir sehr gut bedient. Und soweit gefällt mir das hier. Ja, kommen wir jetzt zu dem eigentlichen Thema des Tutorials. Und zwar wollten wir eine Animation erstellen, die synchron zu einem Lied ist. Und wir fangen hier sehr einfach mit Würfeln an. Und ich werde die jetzt einmal vorbereiten, sprich 50 Meter Ausmaß in alle Richtungen, eine Rundung. Logischerweise die Rundung klein halten, die Größe. 1 Meter sollte ausreichen. Und 3 Segmente maximal, nicht so viele, da wir von diesem Würfel später sehr viele haben werden. Und das wird dann schon etwas rechenintensiver. Nun, wir finden hier oben den Punkt, vor allem erst ab der 10er Version, den Punkt MoGraph. Und wir haben hier verschiedene Optionen, die wir nutzen können. Und ich verwende hier jetzt natürlich das Standardobjekt, das Klonobjekt. Dieses anwählen und wir ziehen nun unseren Würfel in dieses Klonobjekt hinein. Und wir sehen, er erstellt uns hier jetzt als erstes automatisch 3 Würfel übereinander. Und wir haben jetzt hier, wenn wir auf unser Klonobjekt klicken, einige Einstellungsmöglichkeiten in den Attributen. Und ich möchte jetzt nicht auf alle Möglichkeiten eingehen. Ich werde nur kurz welche vorstellen. Und zwar haben wir hier jetzt natürlich die Möglichkeit, den Modus zu ändern. Wir sind jetzt im Moment im linearen Modus. Das heißt, wir können hier über die Anzahl mehrere Klone erstellen. Wir sehen das hier, mehrere übereinander gesetzt. Mit dem Aufsatz können wir diese auch noch verschieben, um jeweils die Größe eines einzelnen, hier in dem Fall eines Würfels. Und wir haben jetzt hier natürlich auch die Möglichkeit, wir sehen Wachstum Y, sprich in die Richtung wird das Ganze verschoben. Wir könnten das natürlich hier auch ändern. Wir können natürlich auch noch eine Größenänderung vornehmen. Eignet sich im Übrigen sehr gut, um zum Beispiel Stufen zu erstellen. Eine Möglichkeit. Wir können natürlich auch Winkel drehen lassen und so weiter. Also es gibt sehr viele Möglichkeiten. Wir haben hier auch neben der Modus pro Schritt den Endpunkt. Das ist ganz ähnlich, man sollte sich alles mal anschauen. Und wir haben hier auch zum Beispiel auch die Möglichkeit, unten dann einen späteren Modus noch, zum Beispiel hier jetzt über Einzelwert, heißt, das komplette Objekt dreht sich und zunehmend ist halt zunehmend. Man soll hier sich ein wenig anschauen. Es hat sehr, sehr viele Möglichkeiten. Vor allem, wenn man dann hier noch bei Transformationen und später noch Effektoren anwendet. Aber das soll erstmal so reichen. Nächste Möglichkeit hier wäre zum Beispiel Radial. Eigentlich selbsterklärend. Wir haben halt eine Kreisform. Wir können den Radius ändern, wir können die Anzahl ändern. Ganz ähnlich wie unser Array-Objekt hier oben. Nur halt, dass wir während der Arbeit immer noch ändern können. Und wir können natürlich auch, wie wir sehen, jede Sache einzeln animieren. Und schon eine sehr schöne Sache. Kommen wir zum eigentlichen Objekt oder zum eigentlichen Modus, den wir verwenden wollen. Und zwar ist das hier das Gitter. Wir sehen dann, erstellt er uns hier ein Gitter. Und wir haben hier natürlich die Möglichkeit, hier die Anzahl zu ändern. Und ich nehme jetzt hier einfach mal 5 auf 500 Meter. Und dann sind das schon relativ ausreichend für mich, für meine Zwecke. Wir haben hier natürlich noch die Möglichkeit, die Form zu ändern. Wir können eine Kugel nehmen. Ist jetzt hier nicht die schönste Kugel, aber wir können, wenn wir zum Beispiel hier das Ganze mal erhöhen um 10, dann kommt doch diese Kugelform schon ein wenig mehr heraus. Natürlich auch Zylinder. Und für unseren Zweck reicht erstmal die Würfelform 5 mal 5 mal 5. Und ich werde gleich als nächstes einmal eine Kamera hinzufügen. Kamera anwenden und wir drehen uns jetzt einmal
um dieses Klonobjekt. Also ist das in Ordnung. Nun wieder raus in die Editor-Kamera, damit wir die Kamera hier nicht weiter verschieben. Wir können zusätzlich eben noch einen Schutztag geben. Dann ist die Kamera vor jegliche Bewegung sicher. Es lässt sich nichts weiter an der Position ändern. Und wir sehen, ja, alle Objekte stehen nun soweit in Reihe und das möchte ich zunächst einmal ändern. Ich möchte so eine Art Random, sprich Zufallanordnung haben. Und dafür können wir nun unseren ersten Effektor anwenden und den finden wir hier, Zufallseffektor. Den klicken wir an und wir können hier nun bei unserem Klonobjekt bei Effektoren diesen Zufallseffektor einfach hineinschieben per Drag and Drop. Und wir sehen, automatisch verschiebt sich alles. Und wir haben jetzt hier natürlich wieder auch die Möglichkeit, in unserem Zufallseffektor einiges an Parametern zu ändern. Wie weit es in die Richtung verschoben werden soll und so weiter und so fort. Natürlich auch die Winkel ändern. Und also sehr viele Möglichkeiten und natürlich, wie gesagt, alle sind animierbar. Und man kann natürlich auch Farben drauf anwenden. Also es geht wirklich eine ganze Menge. Brauchen wir jetzt aber in unserem Fall nicht. Ich brauchte nur den einen Zufallseffektor, um ein wenig Unordnung in die ganze Sache hineinzubringen. Kommen wir nun zum eigentlichen Punkt, und zwar dem Soundeffektor. Der Vorteil dieser Arbeit ist, wir können ein Lied verwenden, wir ziehen dies hinein, sagen dem Soundeffektor dieses Lied anwenden auf unsere Würfel, auf unser Klonobjekt und dann wird das Ganze automatisch synchronisiert. Ähnlich wie als wenn wir ein Equalizer-Bild erstellen. Automatische Übernahme und somit haben wir keine Probleme da irgendwas synchron zu erstellen. Also keine einzelne Keyframe-Arbeit oder der ähnlichem. Wir werden das gleiche jetzt natürlich hier auch machen, Klonobjekt, und hier ziehen wir diesen Effektor hinein. Und es ändert sich natürlich erstmal nichts. Wenn wir jetzt aber auf Effektor klicken, haben wir hier oben Sounddatei. In dieser Sounddatei ziehen wir nun oder öffnen unser Lied. Und wir sehen jetzt hier, ich habe meinen Wave-Sound schon perfekt zugeschnitten. Da, wo es anfängt, da möchte ich auch die Animation. Hat den Vorteil, ich rendere den ganzen Anfang nicht, weil ich den jetzt eh nicht haben wollte für dieses Beispiel. Ich öffne also jetzt mein Pendulum. Lied, the other side. Öffnen. Und wir sehen sofort, er verstellt hier die Position und wir haben hier